Diese Soldaten, das sind Russen. Noch ein Stamm von jenseits des Wassers? Ja, aber ein anderes Wasser. Der Pazifische Ozean. Sie gehen Richtung Osten. Warwick hat den Weg markiert. Der Pass ist frei. Nichts kann sie aufhalten. Da Franzosen und Briten gegeneinander kämpfen, kann niemand die Kolonien gegen diese Armee verteidigen. Außer uns. Kannst du sie allein aufhalten? Nicht lange. Was hast du vor? Ich werde den Berg zum Einsturz bringen. Ich werde Sprengladungen in den Bergen im Norden anbringen. Riegelt die anderen Pässe ab und zwingt die Russen, durch den Pass im Norden zu marschieren. Diese Bergarbeiter haben sich bereit erklärt, uns zu helfen. Wir können die Felsbrücken zum Einsturz bringen und diese Pässe abriegeln. Natürlich nur, wenn ihr verhindern könnt, dass die Russen uns umbringen. Die Felsbrücken zum Einsturz bringen. Welche Brücken? Hier, do. Ready. Commandment. Yes. Moin, is. I mean so. Bergarbeiter. What is your command? Consider it done. Hier, Bergarbeiter, ans Werk. Pass auf, die hauen des kurz ins Klo. PMPK. Ready. Ja, hab ich denn Einheiten? Schaut nix aus. I'm ready. Also, mein Kumpel. Schießwütig. Drei Brücken. Sag mir, Buam, dauert net länger. Ready. Weitere Bergarbeiter haben sich freiwillig gemeldet. Weitere Bergarbeiter, wo sind sie denn? What is your command? Bergarbeiter, jawohl. Going now. Consider it done. Wobei, sammeln Sie mal die Lumpe. So, dann müssen wir, es dauert. Die schnellsten Bergarbeiter sind weg. Ein Trupp Russen ist im Anmarsch. Der Grundgütiger. Wenn die kommen. Mit der Riesenkanone. Yes. I will. Machen wir ein bisschen was. So ganz ohne Einheiten kann's kreilig werden. I'm ready. Das is grad die Frage, kommen die da runter? Wahrscheinlich, oder? I'm going now. Wenn ich die da runter schicke, schauen wir mal. Wobei, schlechte Idee. I'll do it. I'm going now. What is, consider it done. Mit nie. I'll do it. Consider it done. Going now. Und die muss ich von beiden Seiten beackern? Oh Gott. I'm ready. What is your command? Weitere Bergarbeiter haben sich freiwillig gemeldet. Weitere Bergarbeiter, jawohl. Consider it done. What is your command? Müssen grad drauf gehen. Ja, ich sag mal, es dürften 10 Kanone kommen, oder? Die Russen haben eine Kanone hindurchgebracht. I'm ready. What is your command? Die schicken mir durch. Der russische Außenposten. Ich glaab, so weit kumm ich gar net zum Angreifen. Yes, ready. I wal. Unahoten. Commandment. Yes. Chefin. Richt. Bau mit dran. Richt. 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 Ein Trupp Russen ist im Anmarsch. Ein Trupp Russen. Ready. Yes. Bomben schlagen zu. Te'ent. Die können wir nämlich net durch. Yekatentiyas. Ready. Ready. I mean so. Bumm, das war die Brück. Going now. Die is schon mal fort. Das heißt, da kommt er schon mal nimmer durch. Weil der muss da durch. Consider it done. What is your command? What is your command? Yes. Geh mit um. Mitsamt den Truppen. Commandment. Der dreht schon um. Ready. Yes. Pass auf, in Stellung bin ich. Yes. Kanonen, um da. Yes. Da oben spielt die Musik. I'll do it. Yes. Iwis. Lay on. Avance. Bumm, die Kanonen sind weg. Iwis. What is going now? Der hier Bergarbeiter. Yekatentiyas. Katu. I'm ready. What is your command? Unahoten. Kiriwentos. Katurats. Kiriwentos. Katurats. Kiriwentos. Ikei. Die haben Mission erfolgreich abgewehrt. Du bist ja ein ausgeriener Bergarbeiter. I'm ready. Ein Trupp Russen ist im Anmarsch. Ja, das trifft sich ganz gut, wenn die kommen. Schau mal, wie schaut denn aus da? Ready. Yes. So, an die Kanonen. Geht gleich rund. Der marschiert jetzt einfach da rundum, oder wie? Tät der ernt, oder wie? Ja, dann will ich fast meine Truppen verlagern, oder? Hätt ich gesagt. Wenn ich einfach da durchmarschieren kann. Gehn mer durch, Vieh. Man sieht da unten, die machen die schon. Ja, das is ja. Die marschieren einfach durch, gell? Schön cool. Die fordert. Na wo? Eine weitere Kanone ist an uns vorbeigekommen. Ja, keine Panik. Sin ja erst zwo. Bruder, da bleiben. Schluss damit. Okay. Yekatentes. Pass auf, wo is den Hammer? Dino. Die große Kanone zerstören. Yes, Foster. Ready. Zieh da drum. Foster. Geht's mit ohne? Commandment. Yes, ready. I mean so. Ein Trupp Russen ist im Anmarsch. Ready. Die Truppen der Russen. Okay. Geht nicht hin, du. Dem gibt's auch was. Werd ich wahrscheinlich einen anderen Weg nehmen, oder? Komischer du aus. Machen wir gleich. Commandment. Yes. Wir haben es geschafft! Avance. Ready. So, die war's schon, oder wie? Da der ganze Zauber. Ich weiß nicht genau, was an diesem Tag auf dem Berg geschah, aber mein Großvater war niemand, der sich kampflos ergab. Warwick. Ihr zögert das Unvermeidbare nur heraus. Die neue Welt gehört nun dem Zirkel von Ossus, Black. Ihr hättet Stuart nicht töten dürfen. Ihr habt recht. Müsst ihr der Hüter des Familiengeheimnisses sein. Es gibt kein Geheimnis. Vielleicht bist du aus härterem Holz geschnitzt als dein Onkel? Ich liebe so eine Herausforderung. Ihr Narren! Das Pulver! John Black mag in seinem Leben viele Feinde gehabt haben, aber er starb als Held. Der Schlag, den er dem Zirkel versetzte, war so hart, dass er sich erst nach Jahrzehnten davon erholte. Im Frühjahr war Kanyen'kéha in sein Dorf zurückgekehrt. Für die Irokesen ging das Leben weiter wie gewohnt. Außer dass seine Schwester inzwischen Johns Sohn zur Welt gebracht hatte. Und obwohl die Russen verschwunden waren, wusste Kanyen'kéha, dass andere weiße Männer folgen würden. Aber bis dahin würde er leben, arbeiten und helfen, den Sohn seiner Schwester großzuziehen. Meinen Vater, Nathaniel Black.